Heute ist unser letzter Tag in Orgland. Morgen geht es mit dem Bus nach Ringgiray. Wir haben gedacht, du setzt mit Ringgiray, nicht Ringgiray. Ringgiray! Wir zeigen euch heute noch mal ein bisschen die Stadt. Und hier gibt es die geilste Eisgränen überhaupt. Und so sieht der Winter im Neuseeland aus. Weil Seeland bzw. Auckland hat ja den Ruf sehr sehr teuer zu sein. Deshalb wollen wir euch jetzt sechs Dinge zeigen, die man in Orgland umsonst oder für wenig Geld machen kann. Ja. Wir sind hier im Western Springs Stadium und schauen uns das Rugby-Spiel zwischen Ponsonby und den Sub-Ups an. Ja, wir haben keinen Eintritt bezahlt. Also genießen wir das Ganze jetzt mal hier. Unser erstes Rugby-Spiel. Ja. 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 Na, ja. Ja Höttchen! Ja! Ja, ja, ja. Ja, ich bin... Ja, Jacqueline! Ich bin... Sie können uns schaden! Direkt neben dem Stadion ist auch noch der Western Springs Park. Hier sind gefühlt alle Vögel aus ganz Orkland zusammengekommen. Es gibt viele grüne Oasen hier in Orkland. So wie jeder Park ist auch dieser hier frei. Aber Obacht! Hier ist gerade Western Springs und habe gerade versucht einen Kuchen zu essen. Ganz schlechte Idee. Gleich attackiert hier von schwarzen Schwänen. Jenny hat es jetzt Gott sei Dank abgeholt. Jetzt ganz alle hier hinterher. Doch Jenny konnte sich retten. Jetzt sind wir noch beim Night Market hier mitten in Orkland und der Hummer treibt uns hier her. Und es geht schon sehr gut nach Knubi. Hier im Silo Park findet heute das Mataraki Festival statt. Und weil es nur noch 9 Grad Krauten sind, gönnen wir uns jetzt erstmal den Knüwein. Cheers! Peace! good! Grüß! Humph! Ja, wir haben ihn nicht. Fast umsonst gibt es hier jeden Mittwochs die Filme für 5 Dollar. Und wenn ihr länger in Auckland unterwegs seid, kauft euch eine AT-Hop-On-Car. Da zahlt ihr pro Fahrt bloß 1,90 Euro und könnt ein paar mal umsteigen mit dem gleichen Preis anstatt für jede Fahrt einzeln 3,50 Euro. Und wenn irgendwann der Schluckauf wieder weggeht, dann freut sich auch Jenny. Oh Gott! Musik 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 Untertitelung des ZDF für funk, 2017